Hallo, Ischgl! Beim Winter-Opening in Ischgl tummelten sich mehr als 17.000 Wintersportler im Skigebiet. Auch der Star des diesjährigen Top-of-the-Mountain-Opening-Konzerts James Blunt ließ sich die atemberaubende Szenerie zwar nicht entgehen, konnte sich selbst aber nicht die Pisten hinunterstürzen. Was er sichtlich bereute. Ja, absolut. Ich muss mehr als Nachmittag kommen. Es wäre toll, dass es für ein paar Tage oder länger wäre. Ischgl als Konzertlocation wurde ihm im Vorfeld wärmstens empfohlen. Ich bin ein Freund von einem englischen Singern. Ihr habt ihn gehört, sein Name ist Robbie Williams. Er sagt mir, das ist ein sehr spezielles Konzert. Er hat es im Mai gemacht, ich glaube, auf der Mountain. Er sagte, es war fantastisch. Ich bin sehr froh, hier zu sein. Gattin Sophia konnte ihn krankheitsbedingt nicht nach Ischgl begleiten. Bei der Pressekonferenz zeigte sich James Blunt dennoch sehr humorvoll. Auf die Frage, ob er seine Tweets selbst verfasse, antwortete er Nein, ich mache sie nicht selbst. Justin Bieber macht es für mich. Das ist das, was er fragt. Kritik an seiner Person in diversen Social-Media-Kanälen sieht der britische Erfolgsmusiker gelassen. Ich denke, mein Job als Musiker ist, wahrscheinlich ... Ich gehe auf und ich stand auf eine Stage, stared at by thousands of strangers, unter einem Spotlight, und ich opene mich. Ich singe nicht über fast cars oder watches. Ich singe über meine Failings, meine Weaknesses, meine Fears. Es braucht eine bestimmte Courage zu tun. Und der Grund, warum es braucht eine bestimmte Courage zu tun, ist, dass du wissen, dass du dich selbst ausfohlen hast. Du bist ausfohlen, zu sein, zu sein, zu sein. Und in sein, zu sein, zu sein, dass man ein paar Menschen nicht mag, was du machst. Das ist das große Sache bei der Musik. Ich bin glücklich, dass es Tausende machen. Aber Menschen in der Natur haben verschiedene Gäste. Also, wenn man nicht erwartet, dass man es nicht mag, dann wäre man ein Fühl. Und wenn jeder es mag, dann wäre das Leben sehr komisch. Gemocht haben ihn auf alle Fälle die zigtausenden Besucher des Top of the Mountain Opening Concerts. Auch wenn James Blunt es in diesem Jahr nicht auf Ischles Pisten geschafft hat, konnte er für die Zukunft doch einen Vorsatz fassen. I only ski in Ischgo.